Jetzt verzeule i euch noch es Blumenelfenmärli. Und vielleicht noch zum Sagen von den Kleidli, die sie anhaben. Das sind wie Schmetterlinge, ganz fein, man darf sie auch nicht anlängen. Aber sie dürfen auch nicht in den Dreck kommen, weil sonst werden die Kleidli verreissen die und werden dreckig. Also Elfen schweben in der Luft, dort, wo die Pflanzen, also wo die Blümchen duften und wo sie Blättchen offen haben. Und darum können sie nicht wie Zwerge unter die Erde Stein klopfen oder Edelsteine reichen. Das zum Wissen, wenn man also Elfen sieht, nicht anhängen, nur staunen, wie bei einem Schmetterling, wenn man schaut. Das Elfenversli geht so: Blumenelfe, tanz mit mir, dreh di sanft im Wind, mis liebe Elfenkind. Blumenelfe, sing mit mir. Blumenelfe, flieg in die Luft und verbreit einen wunderbaren Duft. Blumenelfe, schweb mit mir Ritt auf einem Schimmel, weit auf bis in den Himmel. Das ist das Versli von den Elfenblumen.